Willst du zur Isla? Ja. Ich meine natürlich. Also gut, fahren wir los. Wir legen ab. Kurs auf die Isla Corsaria. Oh, warte mal, die Soundeffekte waren gar nicht an. Die haben mich einfach gerade zum Affen gemacht. Geil. Okay, ich mach's nochmal mit Soundeffekten an, okay? Also gut, auf zur Isla Corsaria mit deinem italienischen AS. Ab geht's.